Madame la conseillère fédérale, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse concernant la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée ce matin. Je commence comme d'habitude en vous donnant quelques informations pratiques. Vous avez reçu quasiment tous les communiqués qui devaient vous parvenir cet après-midi. Un communiqué qui vient d'être publié il y a 2 minutes, j'en dirai quelques mots tout de suite. Et puis un communiqué qui vous parvient à peu près vers 16 h encore cet après-midi qui concerne la loi fédérale sur l'imposition des frais de formation et de perfectionnement au résultat de la procédure de consultation et message. Vous recevez ça tout à l'heure. Donc, un thème qui a occupé le Conseil fédéral aujourd'hui dans le cadre d'une discussion était bien sûr la question des événements qui se déroulent en Libye. Le Conseil fédéral a débattu aujourd'hui de la mise en application des sanctions décidées par le Conseil de sécurité de l'ONU. Vous trouvez le communiqué, il vient d'être distribué en haut tout à l'heure sur toutes les tables. Vous savez que le Conseil fédéral avait déjà pris des décisions dans ce domaine en adoptant cette ordonnance qui bloquait les fonds de M. Kadhafi et de son entourage. Une liste de 29 personnes a été publiée dans l'annexe à cette ordonnance. Aujourd'hui, il a examiné la question des sanctions qui ont été décrétées par l'ONU, examiné s'il avait besoin de prendre de nouvelles décisions à ce sujet. Il a décidé de compléter cette ordonnance par une nouvelle interdiction, qui est l'interdiction de transférer des avoirs financiers aux personnes physiques concernées par cette ordonnance ou de mettre à leur disposition directement ou indirectement des ressources économiques. Par cette décision, le Conseil fédéral vise bien évidemment à essayer d'empêcher que des fonds puissent atterrir dans les poches, si vous me permettez cette expression, des personnes qui sont mentionnées dans l'annexe à l'ordonnance. Ça signifie donc que toute transaction directe ou indirecte qui pourrait aboutir à ce que des fonds soient possédés ou récupérés par les personnes mentionnées dans l'ordonnance puisse s'effectuer. Avec ceci, je réponds quasiment à la question qui nous est presque quotidiennement posée ou chaque heure posée concernant certaines entreprises en Suisse. Le Conseil fédéral ne prend pas des décisions qui concernent une entreprise en particulier, mais des dispositions générales qui s'appliquent à toutes les entreprises. Donc ça veut dire qu'aujourd'hui, une entreprise ne pourrait pas effectuer des transactions financières qui aboutiraient à enrichir les personnes qui sont mentionnées dans cette ordonnance. Voilà, avant de passer au thème du jour, je veux vous donner la possibilité de poser l'une ou l'autre question. Donc vous trouverez le communiqué tout à l'heure. Vous pouvez bien sûr poser des questions à ce sujet également. Est-ce que vous avez des questions sur la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée ce matin? Monsieur Berenbold, ensuite Monsieur Wüthrich. Ich hätte eine Anschlussfrage trotzdem noch. Ja. Wie wollen Sie das oder wie will der Bundesrat das kontrollieren, dass keine Fonds und keine Gelder fließen an eben diese Adressaten? Es geht nicht an den Bundesrat, diese Kontrolle zu machen, aber an die Banken und Finanzinstitute. Sie sind verpflichtet. Und falls sie das nicht tun würden, dann könnte natürlich ein Verfahren eingeleitet werden. Wenn Sie die Verordnung anschauen, im Artikel 5 von dieser Verordnung gibt es sogar die Sanktionsmaßnahmen, die vorgesehen sind, falls man sich nicht an diese Regelung hält. Und die sind ziemlich hoch. Monsieur Wüthrich. Ça concerne un autre sujet. Est-ce que le Conseil fédéral a parlé aujourd'hui des conséquences de la réforme de l'imposition des entreprises Alors c'était un thème puisque des questions lui ont été posées à ce sujet qui seront répondues dans le cadre de l'heure des questions. Donc je vous encourage à avoir un peu de patience, à attendre jusqu'à lundi. Le Conseil fédéral s'exprimera devant le Parlement dans le cadre de l'heure des questions à ce sujet. Monsieur Forster. Ist denn gesichert, dass dieser Staatsfonds, dass der Personenkreis um Gaddafi Zugriff oder keinen Zugriff hat zu diesem Staatsfonds, oder ist dieser Staatsfonds frei, Gelder anzunehmen? Also ich will mich nicht über Einzelfälle äußern, aber die Regelung ist so einfach, die Transaktion darf nicht gemacht werden, falls eben sie in den Taschen von den Personen, die auf dieser Liste gelistet worden sind, landen könnten. Das heißt, dass abgeklärt werden muss, in jedem Fall, ob es diese Möglichkeit gibt oder nicht. Es hängt von den Verhältnissen. Wenn Fonds oder Unternehmen von Personen, die auf dieser Liste drauf sind, kontrolliert werden, dann darf keine Transaktion stattfinden. Punkt. Gibt es noch weitere Fragen zu diesem Thema? Monsieur. Oui.
Ja, inwiefern orientiert sich der Bundesrat bei seiner Politik hier an der EU? Macht er das ganz im Alleingang oder schaut er auch, was die EU macht? Ich habe gesagt, also der Bundesrat hat heute die Aussprache geführt, weil die UNO Sanktionen beschlossen hat. Und er hat sich an diese UNO-Sanktionen heute orientiert. Was künftig auch noch stattfinden wird und wie die Situation sich entwickeln wird, wird der Bundesrat auf jeden Fall weiter verfolgen und allenfalls auch Entscheide treffen. Aber heute möchte ich nicht einfach in die Zukunft noch nicht schauen. Monsieur Burkhardt. Trotzdem sehr konkret fragen zu Tamoil. Das ist eine Tochtergesellschaft von Uninvest, die diesem Staatsfonds gehört. Was gilt jetzt für die Tochtergesellschaft? Also Tamoil ist hier eben, ich möchte mich nicht zu Einzelfällen äußern, trotzdem, Tamoil ist einfach eine schweizerische Firma und bei jeder Transaktion für Tamoil eben stellt sich die Frage aufgrund von dem heutigen Entscheid, wohin geht dieses Geld, falls es eine Transaktion gibt. Und es muss abgeklärt werden, wer davon profitieren würde. Und falls jemand von dieser Verordnung, von jemand, der auf dieser Liste draufsteht, davon profitieren würde, wäre diese Transaktion nicht möglich. Das heißt, die Aktivitäten von Tamoil Schweiz sind nicht in Frage gestellt, aber bei jeder Transaktion muss mit größter Sorgfalt umgegangen werden. Herr Heinz? Ja, eine Frage an Sie, Frau Bundesrätin. Sie haben unlängst von 2,5 Millionen Menschen aus Schwarzafrika gesprochen, bei denen man damit rechnen müsse, dass sie aus Libyen fliehen würden in nächster Zeit. Diese Zahl von 2,5 Millionen, was ist da Ihre Quelle? Die Zahl von 2,5 Millionen wurde anlässlich der Justizministertreffens in Brüssel genannt. Es war wenige Tage nach dem Ausbruch der Unruhen in Libyen. Man hat damals diese Zahl genannt und hat darauf hingewiesen, dass ein großer Teil dieser Menschen aus Schwarzafrika kommen könnte und dann natürlich auch unter Umständen als Flüchtlinge gelten würden. In der Zwischenzeit hat sich geklärt, soweit man die Zahlen genau festhalten kann, dass in Libyen rund 2,5 Millionen Menschen leben. Aber das sind zum Teil Gastarbeiter, das sind zum Teil, also vor allem auch Arbeiter aus Tunesien, aus Ägypten, aber es hat auch Leute aus Schwarzafrika. Zum Teil sind das Flüchtlinge, zum Teil sind das auch Migranten, die aus Gründen auf der Arbeitssuche nach Libyen gekommen sind. Also in der Zwischenzeit hat sich geklärt, dass diese rund 2,5 Millionen Menschen, soweit man das so präzise ausdrücken kann, sich so ungefähr zusammensetzen. Also die Zahl ist so genannt worden, aber ich glaube, in der Zwischenzeit wissen wir mehr, haben genauere Angaben und ich hoffe, das jetzt mit dem auch geklärt zu haben. Ich schließe aber nicht aus, dass wir hier auch Anpassungen machen müssen, weil noch einmal diese Riesenzahl von ausländischer Bevölkerung in Libyen ist wahrscheinlich oder sicher statistisch nirgends festgehalten. Es tut mir leid, wenn ich da allenfalls Gedanken geweckt hätte, die nicht der Tatsache entsprechen. Es war sicher nicht meine Absicht. Es war ein Versuch, die aktuelle Situation auch zu beschreiben. Y-a-t-il d'autres questions? Monsieur Burkhardt. Eine Frage zu den Flüchtlingen. Es wird ja verschiedentlich die Forderung erhoben, dass die Befragungen nicht in der Schweiz, wenn sie dann kommen sollten, die Flüchtlinge stattfinden sollten, sondern in Italien von der Schweiz aus. Ginge das überhaupt? Also ich glaube, bevor wir jetzt uns hier um diese Fragen im Detail oder uns zu diesen Fragen äußern, dass wir sie abklären, das gehört dazu, glaube ich, müssen wir im Moment, und das haben wir im Bundesrat heute auch so besprochen, uns um die Menschen kümmern, die jetzt in Not sind, also um die humanitäre Katastrophe, die sich in Libyen und zum Teil an den Grenzen von Libyen abspielen. Und wir konzentrieren uns auf die Hilfe vor Ort. Aber selbstverständlich bereiten wir uns auch vor, das ist unsere Aufgabe in der Schweiz, auf allfällige Menschen, Migranten, Flüchtlinge, die in die Schweiz kommen. Und dabei klären wir auch ab, wie wir am besten mit Italien zusammenarbeiten können. Und gleichzeitig sind wir in engem Kontakt mit verschiedenen europäischen Ländern. Auch das ist wichtig, weil die Zusammenarbeit im Dublin-Abkommen, das ist eine europäische Angelegenheit. Das ist nicht eine Angelegenheit nur zwischen der Schweiz und Italien. Ich habe gestern in Wien die Gelegenheit gehabt, den holländischen Migrationsminister mit Österreich, Luxemburg, Liechtenstein zu sprechen. Und ich glaube, diese Absprache ist in der Zeit jetzt, aber auch für das, was allenfalls kommen mag, außerordentlich wichtig, auch für unser Land. Y a-t-il encore une question? Monsieur Forster. Ich muss noch mal weg
dieses Transaktionsverbotes nachfragen. Könnte es sein, dass die 1,5 Millionen Franken an Hannibal Gaddafi, auch unter diese neue Regelung fallen? Das heißt, die sind ja offenbar noch immer auf dem Konto irgendwo von Hannibal Gaddafi, dass die nicht weitergegeben werden, dass also gesichert ist, dass die nicht rausgehen. Gut, ich spekuliere nicht über mögliche Summen, die auf möglichen Konten sind. Also da gehe ich nicht auf so etwas ein. Die Regelung auch betrifft die Schweiz hier. Wir haben eine Verordnung ergänzt, die die Schweiz betrifft. Und was passiert mit Konten im Ausland auch noch, da würde ich mich nicht drauf einlassen. Monsieur Ramsayer? Ja, Frau Bundesrätin, hat sich der Bundesrat heute auch über den Stand der Arbeiten am Projekt Bilaterale 3 informieren lassen oder hat er sogar darüber diskutiert? Und wenn ja oder nein, was ist Ihre Meinung dazu? Wollen Sie ein Paket machen oder wollen Sie lieber einzeln fahren? Das war, wenn ich einfach antworten darf, es war kein Thema heute. Bilateralen 3 wurden nicht erwähnt. Y a-t-il encore une question? Si ce n'est plus le cas, je propose qu'on passe au thème du jour. La révision totale de la loi sur la nationalité. Aux côtés de Madame la conseillère fédérale, j'ai le plaisir d'accueillir sur ce podium aussi Monsieur Mario Gattiker, le directeur suppléant de l'Office fédéral d'immigration. Et je passe tout de suite la parole à Madame la conseillère fédérale. Ja, besten Dank. J'apprécierais que les journalistes restent pendant la conférence de presse entière, aussi pour des questions peut-être de politesse. Merci. Madame la conseillère fédérale. Besten Dank, Herr Vizekanzler, Herr Gattiker, sehr geehrte Damen und Herren. Der Bundesrat hat heute die Botschaft zur Totalrevision des Bürgerrechtsgesetzes verabschiedet. Das geltende Bürgerrechtsgesetz stammt aus dem Jahre 1952. Es ist durch unzählige Teilrevisionen jetzt mittlerweile ziemlich unübersichtlich und unverständlich geworden. Und es ist nicht mehr zeitgemäß und muss den heutigen Verhältnissen angepasst werden. Und zwar gibt es in 2 Bereichen Handlungsbedarf. Einerseits im Bereich der Verfahren und andererseits im Bereich der Voraussetzungen für eine Einbürgerung. Ich gehe jetzt zuerst auf den Bereich der Verfahren ein. Die Verfahren nach geltendem Recht sind zu komplex und sie dauern zu lange. Heute kann es zum Beispiel vorkommen, dass das Bundesamt für Migration über die Erteilung einer Einbürgerungsbewilligung befinden muss, obwohl der Kanton oder die Gemeinde die Einbürgerung abgelehnt hat. Das kann und das darf nicht sein. Ein weiteres Beispiel: wechselt eine ausländische Person heute den Wohnkanton, so kann das unter Umständen zur Folge haben, dass alleine wegen des Umzugs die Einbürgerung um etliche weitere Jahre verschoben werden muss, bis eben wieder ein Gesuch gestellt werden kann. Und das liegt eben daran, dass der bisherige Aufenthalt in einem anderen Kanton vom neuen Wohnsitzkanton nicht angerechnet wird. Und auch das ist nicht mehr zeitgemäß. Die Menschen in der Schweiz sind heute doch mobiler als noch in den 50er Jahren. Handlungsbedarf besteht auch bei der Prüfung der Integration. Hier gibt es heute verschiedene Doppelspurigkeiten. Es ist zwischen Bund und Kanton nicht klar geregelt, wer was prüft. Mit der Totalrevision schaffen wir in all diesen Punkten Abhilfe. Der Gesetzesentwurf, den der Bundesrat jetzt dem Parlament überwiesen hat, legt für alle Kantone einen einheitlichen Verfahrensablauf und klare Zuständigkeiten fest. Das heißt, ein Gesuch muss demnach künftig immer im Kanton eingereicht werden. Und erst wenn der Kanton und die Gemeinde eine Einbürgerung befürworten, werden die Unterlagen dann an den Bund weitergeleitet. Und zudem regelt der Gesetzesentwurf die Zuständigkeit beim Wohnsitzwechsel innerhalb der Schweiz. Das wird neu so geregelt. Demnach bleibt jene Gemeinde für ein Gesuch zuständig, in der dieses Gesuch eingereicht worden ist, und zwar bis zum Abschluss des gesamten Einbürgerungsverfahrens. Zudem harmonisieren wir die heute unterschiedlichen kantonalen Wohnsitzfristen. Gegenwärtig variieren diese Fristen von Kanton zu Kanton zwischen 2 und 12 Jahren, also beträchtliche Unterschiede. Und diese Rechtsungleichheit wird mit dem Gesetzesentwurf weitgehend ausgeräumt, indem nämlich Kantone und Gemeinden künftig zwar weiterhin eigene Wohnsitzfristen vorsehen können, diese dürfen aber jedoch maximal 3 Jahre betragen. Jetzt noch zur Prüfung der Integration.
Gemäß Gesetzesentwurf machen das künftig die Prüfung der Integration durchwegs die Kantone und die Gemeinden. Und der Bund prüft nur noch einen Punkt, und zwar, ob die einbürgerungswillige Person die öffentliche Sicherheit und Ordnung beachtet. Damit Kantone und Gemeinden den Stand der Integration der gesuchstellenden Personen prüfen können, müssen sie aber über alle sachdienlichen Angaben verfügen. Und mit dem Gesetzesentwurf schaffen wir deshalb jetzt auch die Rechtsgrundlage für einen Datenaustausch, im Einklang selbstverständlich mit den Bestimmungen des Datenschutzrechts. Die mit dem Vollzug des Bürgerrechtsgesetzes betrauten Behörden können demnach künftig untereinander Daten austauschen und bei Bedarf können sie auch Auskünfte bei anderen Behörden einfordern, etwa von Strafuntersuchungsbehörden oder Sozialhilfebehörden, von Zivilstandsämtern, Vormundschaftsbehörden oder auch von Schulen. So viel zu den Änderungen im Bereich der Verfahren. Ich komme jetzt noch zu den Änderungen, die der Bundesrat dem Parlament bei den Voraussetzungen für die Einbürgerung vorschlägt. Zwar ist Integration schon heute eine Voraussetzung für die Einbürgerung. Das Bürgerrechtsgesetz enthält bisher aber keinen klaren, präzisen Integrationsbegriff. Und das bringt Verständnisschwierigkeiten mit sich und wirft Fragen auf, zum Beispiel, wie ist dann der Stand der Integration zu prüfen, welche Kriterien sind anzuwenden, wer ist integriert, wer ist nicht oder nicht genügend integriert. Und dieser Zustand ist natürlich stoßend. Er schadet der Glaubwürdigkeit der Einbürgerungspolitik und er schwächt das Vertrauen der Bevölkerung in die Arbeit des Staates. Das Bürgerrechtsgesetz muss sicherstellen, dass nur erfolgreich integrierte Ausländerinnen und Ausländer das Schweizer Bürgerrecht bekommen. Und um das zu erreichen, sind verschiedene Änderungen nötig. Der Bundesrat schlägt Folgendes vor. Erstens, um eine Einbürgerung ersuchen kann künftig nur noch, wer bereits über eine Niederlassungsbewilligung verfügt, also über den sogenannten C-Ausweis. Damit verschaffen wir dem Grundsatz Nachachtung, dass die Einbürgerung der letzte Schritt des Integrationsprozesses sein soll. Wir wollen für eine Einbürgerung die höchsten Anforderungen an die Integration stellen und es ist daher richtig, die Niederlassungsbewilligung zur Voraussetzung zu machen, weil die Niederlassungsbewilligung, ist der stabilste ausländerrechtliche Status, den unser Recht kennt. Nur wer eine Niederlassungsbewilligung hat, soll künftig also um Einbürgerung nachsuchen können. Wer einen anderen Status hat, ist auf dem Weg der Integration weniger weit fortgeschritten. Das heißt, eine Einbürgerung kommt für ihn oder für sie nicht in Frage. Was heißt das in Zahlen ausgedrückt? In den letzten 4 Jahren zum Beispiel wurden im Schnitt jeweils rund 34.000 Personen eingebürgert, also pro Jahr. Davon hatten gut 4.800 keine Niederlassungsbewilligung. Das entspricht ungefähr 14%. Diese Personen, die heute noch zur Einbürgerung zugelassen werden, würden nach dem neuen Recht nicht mehr zugelassen oder eben erst später, nachdem sie eine Niederlassungsbewilligung erhalten haben. Ich komme noch zum zweiten Punkt, in dem die Voraussetzungen für die Einbürgerung auch noch ändern sollen. Der Gesetzesentwurf macht neben der Niederlassungsbewilligung ausdrücklich die erfolgreiche Integration zur Voraussetzung für eine Einbürgerung. Und er nennt 6 Kriterien. Einbürgerungswillige gelten nur dann als erfolgreich integriert, wenn sie erstens mit den schweizerischen Lebensverhältnissen vertraut sind, wenn sie zweitens keine Gefährdung der inneren oder äußeren Sicherheit der Schweiz darstellen, wenn sie drittens die öffentliche Sicherheit und Ordnung beachten, wenn sie viertens die Werte der Bundesverfassung respektieren, fünftens über Kenntnisse einer Landessprache verfügen und sechstens über den Willen zur Teilnahme am Wirtschaftsleben oder zum Erwerb von Bildung verfügen. Diese Kriterien werden bei den Gesuchstellerinnen und Gesuchstellern ab dem 12. Altersjahr geprüft. Die Einbürgerungsbehörden ziehen dafür zum Beispiel Informationen aus dem Strafregister und aus den Datenbanken der Polizei bei. Sie können die Gesuchstellerinnen und Gesuchsteller zudem einem
Staatskundetest und einem Sprachtest unterziehen. Und sie können künftig auch ein schriftliches Bekenntnis zur Bundesverfassung verlangen. Der Gesetzesentwurf schafft dafür die Rechtsgrundlage. Die Einzelheiten werden dann auf Verordnungsstufe geregelt. Meine Damen und Herren, nach diesen Ausführungen dürfte klar geworden sein, dass die vorliegende Totalrevision des Bürgerrechtsgesetzes neben der Verbesserung der Verfahren vor allem eines bringt: Wir machen damit die Einbürgerung konsequent zum letzten Schritt einer erfolgreichen Integration in unsere Gesellschaft. Und wir verlangen von den Menschen, die Schweizerin oder Schweizer werden wollen, eine Integrationsleistung, die wir an klaren Kriterien messen können. Die Möglichkeiten zur Prüfung dieser Kriterien werden verbessert und damit kann auch das Verfahren der Einbürgerung wieder glaubwürdiger werden. Und das ist ein wichtiges Ziel dieser Vorlage. Das übergeordnete Ziel all dieser Maßnahmen ist es aber, die Integration der ausländischen Menschen in unserem Land zu fördern. Wir alle haben ein Interesse daran, dass sich Zugezogene möglichst gut integrieren. Der Gesetzesentwurf nennt deshalb nicht nur striktere Voraussetzungen, sondern er enthält auch einen Anreiz. Wer sich mehr anstrengt und besser integriert als andere, soll auch früher um eine Einbürgerung ersuchen können. Er kann dies gemäß Gesetzesentwurf schon nach 8 Jahren Aufenthalt in der Schweiz tun, wenn er dann bereits eine Niederlassungsbewilligung hat. Und diese Niederlassungsbewilligung kann üblicherweise ja erst nach mindestens 10 Jahren Aufenthalt erworben werden und nur in Ausnahmefällen bereits nach 5 Jahren. Und zwar eben bei erfolgreicher Integration. Das sind heute rund 2% aller Bewilligungen. Das Bürgerrechtsgesetz übernimmt also diesen Anreizgedanken aus dem Ausländergesetz. Die Mindestaufenthaltsdauer, also die Wohnsitzfrist, wird aus diesem Grund von bisher 12 auf neu 8 Jahre gesenkt. Und so können Ausländerinnen und Ausländer, die sich rasch erfolgreich in der Schweiz integriert haben, um das Schweizer Bürgerrecht ersuchen, bevor andere überhaupt um ein Gesuch für eine Niederlassungsbewilligung stellen können. Wer sich besonders bemüht, kann mit dem neuen Bürgerrechtsgesetz also belohnt werden. Alle anderen werden sich weiter bemühen müssen, bis sie die gesetzlichen Voraussetzungen erfüllen. Soviel zum neuen, zur total revidierten Bürgerrechtsgesetz. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Merci, Madame la Conseillère fédérale. Monsieur Berenbold a déjà une question. Ich habe jetzt doch etwas ein Genusch mit all diesen Fristen, weil wenn man sagt, eine Niederlassung gibt es nach 10 Jahren, bei großen Ausnahmefällen, guten Steuerzahlern nur 5 Jahre, dann sind das schon mal 5 bzw. meistens 10 Jahre und dann dauert es 8 Jahre Niederlassung, bis man sich einbürgern lassen kann. Habe ich das recht verstanden? Dann sind wir bei 18 Jahren. Ich habe gesagt, also Sie bekommen heute, wenn Sie die Voraussetzungen erfüllen, nach 10 Jahren einen Aufenthalt in der Schweiz, eine Niederlassungsbewilligung, wenn Sie die Voraussetzungen dafür erfüllen. Sie können bereits heute, mit dem heute geltenden Gesetz, bereits nach 5 Jahren eine Niederlassungsbewilligung erhalten, wenn Sie gewisse strengere Anforderungen an die Integration erfüllen. Das heißt, Sie haben im Idealfall die Möglichkeit, nach 5 Jahren eine Niederlassungsbewilligung zu bekommen. Und Sie haben dann nach frühestens 8 Jahren die Möglichkeit, ein Einbürgerungsgesuch zu stellen. Also Sie bekommen die Einbürgerung nicht nach 8 Jahren, aber nach 8 Jahren können Sie das Gesuch stellen. Das ist neu. Bisher war eine Mindestwohnsitzfrist in der Schweiz, unabhängig jetzt vom Status, den Sie hatten, eine Mindestdauer von 12 Jahren. Aber damit Sie nach 8 Jahren ein Gesuch stellen können, müssten Sie in Bezug auf die Integration erhöhte Anforderungen erfüllen. Und das ist möglich, aber die Anforderungen sind natürlich hoch. Also nochmal, die Fristen sind in dem Fall nicht kumulativ. Also 10 Jahre Niederlassung, dann noch 8 Jahre warten. Nein. Also Entschuldigung, ja, wenn das Ihre Frage war. Ja. Monsieur Krauthammer. Frau Bundesrätin, eingebürgert werden soll nur noch, wer sich wirklich an die Grundwerte hält der Bundesverfassung. Das stellt sich für mich die Frage bei der Gleichberechtigung beispielsweise, was bedeutet das, ein Vater, der seine Frau beispielsweise nur verhüllt in der Stadt herumlaufen lässt oder vielleicht weniger aus religiösen Gründen
sein Kind nur nicht in den Schwimmunterricht schicken tut. Was bedeutet das? Wird er nicht eingebürgert? Also ich würde sagen, die genauen Kriterien, die müssen dann sicher festgehalten werden. Ob jetzt diese 2 Beispiele, die Sie genannt haben, bereits als nicht integrationsfähig oder nicht integrationswürdig beurteilt werden, das würde ich im Moment in Frage stellen. Aber ich glaube, über die Kriterien müssen wir sprechen. Aber die Grundwerte der Bundesverfassung, die müssen eingehalten werden. Und da gibt es, habe ich gesagt, auch die Rechtsgrundlage mit diesem Gesetz, dass eine schriftliche Verpflichtung zur Einhaltung dieser Grundwerte dass man sich dazu verpflichtet. Die Frage der Verhüllung oder des Schwimmunterrichts, die stellt sich natürlich nicht nur in diesem Zusammenhang, sondern das ist eine Frage, die immer wieder auch diskutiert wird. Und es gibt heute Möglichkeiten, sich vom Schwimmunterricht dispensieren zu lassen. Und das wird nicht als Verletzung oder als Nichtanerkennung der Grundwerte der Schweizerischen Bundesverfassung angeschaut. Also ich würde hier diesen direkten Konnex nicht machen. Diese Frage stellt sich in verschiedensten Zusammenhängen. Als Nachfrage können Sie ein Beispiel nennen, bei dem beispielsweise eben nicht eingebürgert würde? Ja, also in diesem Kontext, Werte der Bundesverfassung sind sicher Zugehörigkeiten zu extremistischen Organisationen, die Gewalt befürworten, stehen da im Vordergrund. Es kann aber auch sein, dass natürlich ein extremes anderes Verständnis jetzt der Geschlechterrolle und insofern eine Verletzung des Grundsatzes von Mann und Frau in extremer Ausprägung. Ich denke beispielsweise an häusliche Gewalt, dass dies zu Ausschluss führen könnte der Einbürgerung. Aber es ist sicher richtig, oder was in der Schweiz zulässig ist. Also, und eben es gibt Ausnahmeregelungen jetzt beispielsweise in den Kantonen, was den Schulbesuch anbelangt, die Schulpflicht anbelangt. Das fällt sicher nicht darunter, nicht was rechtlich legal ist. Madame Riese. Ich möchte noch einmal auf diese 8 Jahre zurückkommen. Ich habe vorhin mit FDP-Nationalrat Philipp Müller telefoniert. Er sagt, diese 8 Jahre sei ein Grund, dass die Bürgerlichen auf die Barrikaden gehen werden. Er habe das Ihnen auch gesagt. Warum glauben Sie, beziehungsweise warum sind Sie zuversichtlich, dass diese Vorlage im Parlament trotzdem durchkommen wird? Schauen Sie, diese Vorlage hat sicher 2 Punkte, die dann angegriffen werden. Auf der einen Seite, indem man mit der Voraussetzung der Niederlassungsbewilligung eine klar höhere Hürde setzt. Und auf der anderen Seite aber mit der Möglichkeit, eben bereits nach 8 Jahren ein Einbürgerungsgesuch zu stellen. Das sind sicher die 2 Punkte, die von verschiedenen politischen Seiten dann kritisch beobachtet werden oder auch kommentiert werden. Das ist voraussehbar. Ich glaube, sobald man sich im Parlament dann vertieft mit dieser Vorlage auseinandergesetzt hat, wird man sehen, dass es sinnvoller ist, anstatt sich über Jahre zu streiten, Anzahl Jahre, dass man sich darüber beugt oder dass man sich darauf konzentriert, wie ist die Integration in die Gesellschaft erfolgt und wie messen wir das und welche sind die Kriterien? Und das Interesse ist ja nicht, dass Leute möglichst lange auf ein Einbürgerungsgesuch warten müssen, sondern dass im Moment, wo sie eben diese Einbürgerungen bekommen, dass sie eine bestmögliche Integration in die Gesellschaft haben. Und hierzu haben wir diese Kriterien jetzt festgelegt. Und ich glaube, das ist meine Hoffnung, wenn sich das Parlament wirklich mit dem Inhalt und mit der Qualität dieser Vorgaben beschäftigt, so würde man ein bisschen davon abrücken, dass man eben sich jetzt auf die Anzahl Jahre konzentriert oder fixiert auf der einen Seite, aber dass man auch auf der anderen Seite sagt, das ist ungerecht, die Niederlassungsbewilligung ist eine zu hohe Hürde und wir können hier wirklich aufzeigen, dass eben die Niederlassungsbewilligung ein stabiles ausländerrechtliches Verhältnis bereits darstellt und dass dann die Einbürgerung einfach der nächste Schritt ist und dass jedes Mal in Bezug auf die Integration die Anforderungen erhöht werden. Und ich glaube, wenn man das so anschaut, dann kann man auch sagen, es macht eben Sinn, diesen Schritt der Niederlassungsbewilligung zu verlangen. Und noch einmal, es ist ein Anreiz. Diese 8 Jahre sind nicht, wir gehen davon aus, dass nicht plötzlich dann alle nach 8 Jahren ein Gesuch stellen können. Bei weitem nicht. Die Anforderungen sind hoch, aber wer sich bemüht und die Schweiz macht mit Anreizsystemen, die sinnvoll sind, eigentlich immer wieder gute Erfahrungen, dass wir mit einem solchen Anreizsystem wirklich das inhaltlich erreichen, was wir wollen, nämlich dass nur Leute in der Schweiz eingebürgert werden, die eben die Integrationsvoraussetzungen, die sehr hoch sind, erfüllen. Monsieur Storni.
Sie sagen, um zu prüfen, ob eine Person wirklich integriert ist, können Staatskundetest oder Sprachtests durchgeführt werden. Also ist es nicht sicher, dass es solche Tests geben wird. Also wie wird man generell einfach abwägen, ob eine Person gut integriert ist? Oder können dann vielleicht die Kantone entscheiden? Also ich mache es so, jemand anderes macht es so. Ja, es ist so, dass einfach der Bund die rechtlichen Voraussetzungen festlegt, nicht, und auch in der Verordnung beispielsweise dann festlegen kann, welches Sprachniveau für eine ordentliche Einbürgerung verlangt wird. Wie das dann genau umgesetzt wird, ist eben Sache des kantonalen Einbürgerungsverfahrens und eine Regelung in den Kantonen. Es ist da durchaus auch denkbar, dass die kantonalen Kriterien, die Kriterien in den Kantonen dann noch strenger sind. Oder? Werden Voraussetzungen festgelegt auf Bundesebene, die für die eidgenössische Einbürgerungsbewilligung gelten, aber nach wie vor gilt es, dass kommunale und kantonale Regelungen zusätzliche Anforderungen stellen können. Monsieur Renz? 2 Fragen. Erstens, Frau Bundesrätin, gehen Sie davon aus, dass allein aufgrund dieser Revision die Zahl der Einbürgerungen steigen oder sinken wird? Und zweitens, die Revision wurde ja im Wesentlichen noch unter Ihrer Vorgängerin aufgegleist. Wo genau haben Sie dem Ganzen jetzt Ihre persönliche Note verliehen? Also können Sie sagen, wo Sie da noch selber korrigierend eingegriffen haben? Wenn Sie sagen, so steigen oder sinken? Also vielleicht zu den Zahlen. Wir gehen davon aus, dass die Einbürgerungszahlen sich senken werden in den nächsten Jahren. Das hat einerseits eben mit diesen gestiegenen Voraussetzungen, rechtlichen Voraussetzungen dann zu tun, wenn die Revision so durchkommt, nicht mit dieser Voraussetzung der Niederlassungsbewilligung. Frau Bundesrätin Sommaruga hat dargelegt, dass wenn man von den heutigen Zahlen ausgeht, etwa 14–15% weniger Zulassungen zum Einbürgerungsverfahren möglich sind. Aber auch der demografische Bestand der Bevölkerung wird mit sehr lange ansässigen Ausländerinnen und Ausländern mit tendenziell eher abnehmen, sodass sich insgesamt die Zahlen eher senken werden als steigen werden. Gut, ich kann vielleicht noch zur Vorlage sagen, das war nicht mein Ziel, diese Vorlage, oder im Vordergrund stand nicht, dass ich irgendeine persönliche Note dieser Vorlage noch verleihe, sondern ich habe sie selbstverständlich sehr intensiv studiert. Ich habe auch die Vernehmlassung und die Antworten auf die Vernehmlassung studiert. Und mein Ziel war, und das Ziel auch des Bundesrates, dass wir hier eine sinnvolle Regelung vorschlagen, eine ausgewogene Vorlage machen und dass wir vor allem inhaltlich das erreichen, was uns allen wichtig ist und was mir auch persönlich sehr wichtig ist. Die Integration der ausländischen Bevölkerung ist außerordentlich wichtig für unsere ganze Gesellschaft. Das ist für den Zusammenhalt in unserer Gesellschaft von größter Bedeutung. Und wenn wir hier mit sinnvollen Anreizen etwas erreichen können, gleichzeitig aber auch sicherstellen, dass die Einbürgerung wirklich eben der Abschluss ist einer erfolgreichen Integration, dann haben wir viel erreicht. Sie wissen, dass wir parallel dazu ja in intensiver Zusammenarbeit mit den Kantonen im Bereich der Integration auch eine Vorlage vorbereiten. Und ich glaube, damit haben wir wirklich in einem zentralen Bereich in der Ausländerpolitik jetzt einen Schritt vorwärts gemacht, den ich sehr begrüße. Und wir werden mit weiteren Arbeiten noch kommen, noch in diesem Jahr selbstverständlich, wo wir aufzeigen können, was wir im Bereich der Integration zusammen mit den Kantonen auch noch weiter tun wollen. Monsieur Nusspliger. Ja, eine Anschlussfrage, Frau Bundesrätin. Sie haben ja jetzt in Aussicht gestellt, eben, dass es wahrscheinlich bei der Integration noch zusätzliche gesetzliche Bestimmungen geben könnte. Die Integration ist ja ein Begriff, der nicht nur im Bürgerrecht, sondern eben auch im Ausländerrecht auftaucht. Sie wollen das jetzt ein bisschen messbarer machen. Sie definieren Kriterien. Gibt es denn da auch Bedarf, dass man das ein bisschen koordiniert, dass diese Integration dann von Beginn weg eigentlich immer höheren Anforderungen genügen muss? Also es geht nicht darum, dass die Integration höheren Anforderungen genügen muss, aber was Sie gesagt haben, das ist im Sinne des Bundesrates, dass wir die Anstrengungen koordinieren zwischen den Kantonen. Es gibt ja den Bericht des Bundesrates zur Integration vom März des letzten Jahres. Seit dieser Zeit oder schon vorher gibt es eine intensive Zusammenarbeit mit den Kantonen und den Gemeinden und Städten in diesem Bereich. Man will wirklich versuchen, die Integrationsarbeit in der Schweiz, Kantone, Gemeinden und Bund besser zu koordinieren.
wir haben hier Arbeiten in Vorbereitung, die aufzeigen, dass die Kantone selbstverständlich ihre Freiheit behalten müssen, weil die Integrationsarbeit im Kanton Basel-Stadt und im Kanton Nidwalden oder Uri ist eben nicht die gleiche. Also dass wir einerseits wirklich vor Ort die beste Integrationsarbeit machen können, aber auch eine gewisse Koordination. Es geht dann irgendwann auch um Geld, selbstverständlich. Mehr kann ich Ihnen im Moment nicht dazu sagen, aber der Bundesrat hat ja den Startschuss bereits früher gegeben, auch unter anderem ausgelöst durch die Motion Schiesser, die damals eingereicht und in beiden Räten überwiesen worden ist. Also diese Arbeiten laufen und ich glaube, es ist sehr gut, wenn wir die Einbürgerungsvorlage und dann mit der Integrationsvorlage, wenn wir das auch zeitlich dann übereinstimmen können, damit die Bevölkerung auch merkt, in welche Richtung der Bundesrat hier gehen will. Sie, Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage zum Pressetext. Sie schreiben da den Willen zur Teilnahme am Wirtschaftsleben. Eine Voraussetzung. Was heißt das konkret? Dass wer arbeitslos ist oder IV bezieht, der wird nicht eingebürgert, oder? Sie müssen vielleicht unterscheiden jetzt die zwei Bereiche, die Sie genannt haben. Also der Wille, am wirtschaftlichen Leben teilzunehmen, da gehe ich davon aus, eine unverschuldete Arbeitslosigkeit, ein Betrieb, der geschlossen hat, ohne dass jemand etwas dazu tun konnte und jemand, der sich aber engagiert und bemüht, wieder Arbeit zu finden, das ist sicher nicht ein Grund. Das wäre jetzt hier nicht ein Verstoß gegen dieses Erfordernis der Integration. Wenn jemand hingegen sich da nicht bemüht und keine Bemühungen feststellbar sind, es steht ja nicht nur Beteiligung am wirtschaftlichen Leben, sondern auch sich aus- oder weiterzubilden, um eben die Beteiligung wieder, die Chancen am Arbeitsmarkt wieder zu verbessern. Das sind die Kriterien, die wir berücksichtigen wollen. Die IV ist etwas anderes. Wir haben im Gesetz festgehalten, dass die Personen, die aus physischen, psychischen Gründen diese Integrationserfordernisse nicht erfüllen können. Also das ist durchaus möglich, dass dem dann angemessen Rechnung getragen werden muss. Also selbstverständlich gelten diese Integrationsanforderungen für alle, aber wir wollen denjenigen Leuten, Behinderten, die daran gehindert werden, diese Anforderungen zu erfüllen, denen wollen wir Rechnung tragen. Est-il encore d'autres questions? Oui, Monsieur Burkhardt. Wieso überlässt man die Definition der sprachlichen Anforderungen wieder den Kantonen? Wäre es nicht sinnvoller, irgendwie einen nationalen Sprachtest zu machen, um eine Gleichbehandlung hinzubekommen? Also wir gehen davon aus, und es gibt ja bereits ein Rahmenprogramm, wo man diese Sprachtests national dann auch mit dem Niveau festhalten will. Aber ich habe es gesagt, die Integrationsprüfung erfolgt ja jetzt oder soll mit diesem Gesetz in den Kantonen erfolgen. Das heißt, die Kantone werden das prüfen, aber man wird sicher versuchen, und das ist auch im Interesse der Kantone, dass die Sprachniveau, die erfordert werden, die Sprachtests auf dem gleichen Standard sind und dass es da nicht unterschiedliche Standards gibt. D'autres questions? Je crois que ça n'est plus le cas. On est arrivé à la fin. Je vous laisse passer aux interviews bilatérales qui se dérouleront sur le thème de cette conférence de presse et pas sur d'autres thèmes. Merci d'en tenir compte. Bon après-midi, bon week-end à tous encore.